Hallo, ich bin Silviane Müller von Nothing But Nails. Ich möchte euch gerne was Neues zeigen. Und zwar gibt es jetzt bei uns im Shop einen Spuckschutz. Da wir ja nichts zu tun haben, müssen wir uns irgendwas überlegen und den zeige ich euch jetzt. Der steht auf dem Tisch, auf dem Nageltisch. Ich sitze quasi hier. Das ist meine Lampe, da ist mein Arbeitsplatz und das ist der neue Spuckschutz. Nochmal von der anderen Seite, von der Seite der Kundin. Ist eigentlich cool, oder? Ich sitze, und so schaue ich meine Nageldesignerin an. Das ist der Blick. Ist eigentlich cool, ne? Die sind wie Glas. Ich finde die total cool. Also, ihr könnt die bei uns im Shop bestellen, wenn ihr wollt. Mein Thomas ist der Schreinermeister und der baut die alle. Der hat jetzt schon für eine Bäckerei welche gemacht und jetzt macht er für uns auch welche. Die könnt ihr jetzt bestellen.